Guten Tag, Kinder. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Übung 13. Ihr oder sein. So for a girl we are going to write ihr. For a man we are going to write sein. And the ending depends on the case and the gender of the noun that follows. Zum Beispiel: Peter bringt seinen USB-Stick mit. Tina findet ihren Rock nicht. Tina is a girl, so we wrote ihr. Rock is masculine and in accusative, so we added en. Ihren Rock nicht. Markus sucht seine Tennisschuhe. Evelyn hat ein schönes Fahrrad. Ihr Fahrrad ist ganz neu. Brigitte hat neue Strümpfe. Ihre Strümpfe sind sehr warm. Stefan findet seine Jeans nicht. Herr Weigel hat ein Smartphone. Sein Smartphone ist super. Mareike hat einen Sommerpulli. Ihr Sommerpulli ist sehr modisch. Here, ihr Sommerpulli ist sehr modisch. In this sentence, the verb is sein. So it is in nominative. So although it is Sommerpulli is masculine, we are not going to add en because it is in nominative in this sentence. Okay? Gut. Jetzt hören wir auf. Auf Wiedersehen. Übung 14. Meinen, meine oder mein. Wir kategorisieren diese Nomen unter meinen, das heißt maskulin, meine Singular, das heißt feminin, mein, das heißt neutral und meine Plural, das ist Plural. Okay? So was kommt unter meinen? Pulli, USB-Stick, Anorak, Ball, Tennisschläger, das ist alles. Also, das sind die maskulinen Nomen. Und jetzt meine Singular, das heißt feminin. Da haben wir Kappe und Uhr. Und auch Sporttasche. Okay? Und jetzt mein, das heißt neutral. Da kommen die Nomen Fahrrad, Handy und T-Shirt. Und meine Plural. Dahin kommen Strümpfe, Schuhe, Jeans, Inline-Skates, Socken. Das ist alles. Okay? Sehr einfach. Übung 15. Wo ist oder wer hat? Okay? So, hier haben wir 5 Bilder. Anorak, Pulli, Uhr, Kappe und Rock. Wir formen Dialoge zu jedem Bild. Wo ist mein Anorak? Ich kann meinen Anorak nicht finden. Sarika hat doch deinen Anorak. Okay? Zuerst bilden wir eine Frage mit Possessive Artikel im Nominativ. Dann einen Satz mit Possessive Artikel im Akkusativ. Und dann eine Antwort darauf mit Possessive Artikel im Akkusativ. So there is no random possessive articles used. We are basically using mine and thine only. So in the question we'll use mine. Then the sentence that follows you will have mine with article ending in accusative. And then in the answer we are going to use thine with article ending in accusative again. Noch ein Beispiel. Wo ist mein Pulli? Ich finde meinen Pulli nicht. Dan hat doch deinen Pulli. Noch ein Beispiel. Wo ist meine Uhr? Ich finde meine Uhr nicht. Oder ich kann meine Uhr nicht finden. Gina hat doch deine Uhr. Okay?
So try to write similar dialogues for Kappe and Rock also. Übung 16. Stell Fragen. Rechts haben wir schon die Antworten. Wir schreiben die Fragen. Nummer 1. Ja, das ist mein USB-Stick. So whenever the answer starts with ja or nein, we have to form a yes question. That means the verb comes first. If it is a normal answer, we have to form a WH question. Nummer 1. Ja, das ist mein USB-Stick. What should be the question? Ist das dein USB-Stick? Ja, das ist mein USB-Stick. So we took ist at first position to make it a yes-no question. Nummer 2. Ja, es gehört Stefan. Here this gehören we have not done, but the answer will be gehört das Handy Stefan. So we have to put any neutral noun over there because S is used. S stands for neutral. So any neutral noun you can put instead of handy. You can put t-shirt also, okay, anything. Nummer 3. Ich suche meine Uhr. The answer here is normal, so we have to form a WH question. Was suchst du? Ich suche meine Uhr. Nummer 5, Entschuldigung, Nummer 4. Hier ist sie. What should be the question? Wo ist Doc? And then any feminine noun. Zum Beispiel, wo ist denn meine Uhr? Wo ist denn meine Kappe? Wo ist denn meine Sporttasche? Any feminine noun. Hier ist sie. Nummer 5. Nein, das sind nicht ihre Inline-Skates. Okay? So, here again you have to form a yes-no question. Sind das die Inline-Skates von Tina? Oder sind das die Inline-Skates von Bettina? Nein, sie sind nicht ihre Inline-Skates. Nummer 6. Hannah hat doch deinen Pulli. So this is similar to what we practiced right now in the previous exercise. This answer we have already. So we also know the question. What should be the question? Wo ist denn meine Pulli? Ich finde meinen Pulli nicht. Hannah hat doch deinen Pulli. Okay? Simple. Jetzt machen wir Schluss. Auf Wiedersehen.